Ich möchte mich für diese wundervolle Gelegenheit bedanken, dass ich heute hier stehen kann. Ich möchte mich bei der Nation bedanken. Und natürlich danke ich auch dem Herrn für seine Barmherzigkeit und für seine Güte, dass ich heute hier stehen kann. Herr, ich möchte euch anfangen. Heiliger Vater, ich danke dir für alles, was du mich getan hast. Ich danke dir, dass du mir heute so eine Erde zuteil kommen lassen hast. Ich danke dir, dass du mich als Gefäß benutzen wirst. Heiliger Vater, ich bete, dass du durch mich hindurchsprechen sollst, sodass diese Nachricht zu deinen Leuten ankommt und dass sie das in ihrem Leben benutzen können. Heiliger Vater, ich danke dir und ich weiß, dass du das öffnen wirst. In Jesus Namen habe ich gebetet. Amen. Wie gesagt, hallo und hallo. Ich fange jetzt an und mein Thema ist Who is in your boat? Also, wer ist in deinem Boot? Und bevor ich anfange, erkläre ich euch erstmal überhaupt, was ein Boot ist. Ein Boot ist ein offenes Gefäß, in dem sich Leben beinhaltet. Das Leben, das sich in diesem Boot beinhaltet, sind wir Menschen. Wir Menschen sind in diesem Boot und rudern zu einem bestimmten Ziel, indem wir über dem Wasser segeln. Nun zu der Frage meines Themas, wer ist in deinem Boot, möchte ich euch eine Frage stellen. Wenn ihr auf offener See gestrandet seid, wen möchtet ihr in diesem Boot drin haben? Mit wem möchtet ihr in diesem Boot sein? Was auch andere vielleicht fragen würden, was soll in diesem Boot sein, wenn ich auf offener See gestrandet bin? Überlegt euch einfach ganz kurz, wen ihr in diesem Boot haben möchtet. Also was mir jetzt eingefallen ist, dass man in dem Boot, wen man im Boot haben möchte, ist, dass man seine Familie, seine Freunde, seine Mutter, sein Vater, Geschwister oder irgendwelche Bekannte in diesem Boot haben möchte. Ich sage euch, dass es ganz automatisch ist, denn man möchte in so einer Situation mit seinen Geliebten in dem Boot sein. Man möchte zusammen mit ihnen sein und zusammen überleben. Und nun zur Frage, was man in dem Boot mit haben möchte, ist mir halt eingefallen, man möchte wahrscheinlich was zu essen haben, man möchte was zu trinken haben und manche denken wahrscheinlich auch nur, ich möchte Werkzeuge in diesem Boot drin haben. Jeder denkt an was anderes, aber die meisten denken auf jeden Fall an Essen und Trinken. Und warum ist das so? Wir denken daran, weil wir Angst haben, dass wenn wir auf offener See sind, dass wir verhungern oder verdursten und somit dann sterben. Und deswegen möchten wir Essen und Getränke haben, damit unser Überleben gewährleistet ist. Aber ich sage euch, dass Gott uns nicht den Geist der Angst eingeflößt hat. Deswegen sollten wir uns keine Sorgen darüber machen, was in unserem Boot drin ist. Denn wir brauchen nur eine Sache in unserem Boot und dann ist alles gewährleistet. Ich komme jetzt zu der Geschichte von Jona und werde von Jona, Kapitel 1, Vers 5 bis 16 lesen. Aber ich erzähle euch erstmal, was von Vers 1 bis 5 passiert ist. Wir alle kennen die Geschichte von Jona. Gott gab Jona die Aufgabe, nach Ninive zu reisen und zu den Menschen dort zu sagen, dass deren Bosheit zu Gottes Angesicht gekommen ist. Und wir wissen auch alle, dass Jona das nicht machen wollte. Er ist geflohen und hat sich ein Schiff gefunden und hat sich darauf versteckt. Ich werde jetzt von Vers 5 lesen, was dann passiert. Jona Kapitel 1, Vers 5 bis 16. Angst packte die Seeleute und jeder schrie zu seinem Gott um Hilfe. Sie warfen Ladung über Bord, damit das Schiff leichter wurde. Jona war unter Deck in den hintersten Raum gegangen und hatte sich hingelegt und schlief fest. Vers 6. Da kam der Kapitän zu ihm und rief: Was liegst du hier herum und schläfst? Los, steh auf und rufe zu deinem Gott um Hilfe. Vielleicht erbarmt er sich und lässt uns nicht umkommen. 7. Die Seeleute sagten zueinander: Schnell, lasst uns das loswerfen. Wir müssen herausfinden, wer an unserem Unglück schuld ist. Das Los fiel auf Jona. Und so stellten sie ihn zur Rede. Sie sagten: Komm, sag uns, warum uns dieses Unglück getroffen hat. Was machst du hier? Aus welchem Land kommst du? Und zu welchem Volk gehörst du? Jona antwortete: Ich bin ein Hebräer und verehre den Herrn, den Gott des Himmels.
der das Land und das Meer geschaffen hat. Dann verriet er ihn, dass er vor Gott auf der Flucht war. Die Seeleute bekamen noch mehr Angst und machten Jona Vorwürfe. Warum hast du das getan? Was sollen wir jetzt mit dir machen, damit uns das Meer nicht länger bedroht? Denn die Wellen türmen sich immer höher auf. Da sagte Jona, werft mich ins Meer, dann wird es sich beruhigen und euch verschonen. Ich weiß, dieses Unwetter ist nur durch meine Schuld über euch gekommen. Die Seeleute ruderten mit aller Kraft, um doch noch an Land zu gelangen. Aber sie schafften es nicht, weil der Sturm immer heftiger tobte. Da schrien sie zum Herrn, ach Herr, lass uns nicht umkommen. Wenn wir jetzt das Leben dieses Mannes opfern müssen, bestrafe uns nicht die Mörder, die unschuldiges Blut vergießen. Denn du hast es ja so gewollt. Sie nahmen Jona und warfen ihn ins Meer. Sofort legte sich der Sturm. Die Männer erschraken und fürchteten sich vor dem Herrn. Sie brachten ihm ein Schlachtopfer dar und legten alle ein Gelübde ab. Amen. Wie wir sehen, sagt uns die Geschichte, dass Jona in einem fremden Schiff war. Er ist dahin gegangen, um sich vor dem Angesicht Gottes zu verstecken. Ich möchte euch damit sagen, dass es Zeiten gibt, in denen Menschen in unser Boot, in unser Leben eintreten wollen. Und das Wichtige hierbei ist, dass wir, bevor sie ein Teil unseres Lebens werden, dass wir Fragen stellen. Man muss diesen Menschen gewisse Fragen stellen. Denn wenn wir sie einfach in unser Leben lassen, könnten sie Probleme verursachen, denn wir wissen nicht, was ihre Intention dahinter ist. Das Gleiche geschah mit diesen Schiffsleuten. Sie ließen Jona auf ihr Schiff, ohne zu fragen, warum Jona auf ihr Schiff gekommen ist. Wir sehen dann in Vers 8 und bis 10, dass sie nun angefangen haben, Jona Fragen zu stellen. Die fragen erst jetzt, wo das Schlamassel im vollen Gange war. Erst jetzt, wo es schon fast zu spät ist. Jetzt fragen sie ihn, was sein Beruf ist, woher er kommt, was sein Land ist und was er getan habe. Was ich euch sagen will, ist, dass ihr gewisse Fragen stellen sollt. Oder zumindest Antworten zu gewissen Fragen über die Person haben solltet, bevor ihr diese Person in euer Boot bzw. in eurem Leben lässt. Du kannst natürlich nicht zu der Person hingehen und sagen, hey, willst du mir Probleme in meinem Leben bringen oder sind deine Intentionen schlecht? Nein, das möchte ich nicht sagen, aber ihr könnt die Fragen um die Fragen her. Du kannst fragen, was sind so deine Interessen? Und wenn ihr dir antwortet, ja, ich laufe gerne, ich trinke jeden Tag 5 Bierflaschen, dann weißt du schon, dass diese Person eigentlich nur Probleme mit sich bringen kann. Du kannst auch natürlich nach seinem Glauben fragen. Und das Wichtige ist, dass du ihm fragst, ob er an Jesus Christus glaubt. Und wenn er an Jesus Christus glaubt, dann ist eigentlich schon die halbe Miete geregelt. Also das sind ein paar Fragen, die du ihnen stellen kannst. Denn manchmal lassen wir Menschen in unser Leben und sie sind dann der Grund, weshalb wir ein Unwetter erleiden. Die sind dann der Grund, warum wir Probleme im Leben haben. In dieser Geschichte von Jona und den Schiffsleuten kann natürlich in verschiedenen Abteilen im Leben hinein interpretiert werden. Es kann in der Schule interpretiert werden, auf der Arbeit oder sonst wo. Ich selbst bringe ein Beispiel von mir. Ich war schon immer ein relativ ruhiges Kind, aber in der Schule war es halt so, dass ich unbewusst witzig war. Also ich habe Sachen gesagt, die dann jeder witzig fand. Und somit habe ich halt die Aufmerksamkeit von anderen Leuten, die cool und sozusagen auf mich gezogen. Ich habe mir natürlich dabei nichts gedacht, ich habe keine Fragen gestellt, warum wollen die jetzt mit mir befreundet sein. Ich habe mit denen gechillt, ich bin mit denen cool rausgegangen, ich dachte mir halt nichts dabei. Aber ich bemerkte natürlich im Späteren, dass sie eigentlich nur Probleme mit sich brachten. Sie brachten Versuchungen in mein Leben, die ich davor nicht hatte. Ich glaube, die Jugendlichen wissen alle, von welchen Versuchungen ich rede. Sei es, dass sie eine Zigarette anbieten, oder sei es, dass sie sagen, komm, wir versuchen mal zu trinken, oder komm, lass uns mal, keine Ahnung, so was Illegales machen, ist gar nicht schlimm. Ich weiß, dass jeder von euch weiß, von was ich rede. Genau. Und wie gesagt,
ich habe erst relativ später gemerkt, dass sie jedes Mal, wenn ein Problem war, dass sie mich hineinbeziehen wollte, weil ich mit denen gechillt habe. Das hieß, dass ich in ihrem Boot war, dass ich in ihrem Leben war und die war sozusagen in meinem Leben. Deswegen ist es sehr wichtig, dass ihr euch diese Fragen stellt, damit ihr solche Menschen vermeiden könnt. Ich weiß, dass jeder von euch solche Freunde hat oder beziehungsweise mal hatte und die diese Sachen, um euch diese Sachen auch andrehen wollen. Wie gesagt, sie brachten mich Stress und das war nicht gut für mein Leben. Es war so, es ist wie dieses Sprichwort mit gehangen, mit gefangen. Und damit du nicht mit ihnen gefangen bleibst, sollst du auch nicht mit ihnen hängen. Diese Geschichte kann natürlich auch auf zu Hause kommuniziert werden oder im kirchlichen Leben. Ihr fragt euch bestimmt, was meinst du jetzt mit dem kirchlichen Leben? Ich meine damit einfach, dass es Menschen gibt, die in die Kirche kommen, um die Kirche zu besuchen und aber keine gute Intention dahinter haben. Sie kommen nicht, wie manche von uns, in die Kirche, um Gott anzupreisen. Sie kommen nicht in die Kirche, um sich darzugeben, dass der Herr sie benutzen kann. Sie kommen nicht in die Kirche, um Gutes zu verrichten. Nein, sie kommen in die Kirche, um die Kirche zu zerstören. Sie kommen in die Kirche, um die Kirchenmenschen dort zu verlieren. Es sind genau die, die dann sagen, bist du sicher, dass du in diese Kirche gehen willst? Guck mal, wie sie ihre Sachen machen. Bist du sicher? Ich meine, guck mal, wie die so bestrafen oder guck mal, was für Regelungen haben. Das ist doch keine gute Kirche. Genau diese Menschen kommen und wollen dann dein Leben zerstören und dich von dem Angesicht des Herrn fernhalten. Und es ist mein Gebet heute, dass der Herr uns solche Menschen offenbart, dass er uns diese Menschen zeigt, sodass wir sie umgehen können und dass er uns hilft, dass wir diese Menschen überzeugen können, dass sie Jesus Christus in ihr Leben sehen und dass Jesus der einzige Wahre ist, der ihnen helfen kann. Denn Jesus ist der Einzige, mit dem wir unsere Probleme überwinden können. Nun lasst uns zu Markus Kapitel 4, Vers 35 bis 41 gehen. Markus Kapitel 4, Vers 35 bis 41. Ich lese. Am Abend dieses Tages sagte Jesus zu seinen Jüngern, lasst uns über den See ans andere Ufer fahren. Sie schickten die Menschen nach Hause und fuhren mit dem Boot, in dem Jesus saß, auf See hinaus. Einige andere Boote folgten ihnen. Da brach ein gewaltiger Sturm los. Hohe Wellen fielen ins Boot. Es lief voll Wasser und drohte zu senken. Jesus aber schlief hinten im Boot auf ein Kissen. Da bitten ihn die Jünger und riefen, Lehrer, wir gehen unter, kümmert dich das dann gar nicht? Jesus stand auf, gebot dem Wind Einhalt und befahl dem See, sei still. Schweig, sofort legte sich der Sturm und es wurde still. Warum habt ihr Angst? Fragte Jesus seine Jünger. Habt ihr denn noch immer kein Vertrauen zu mir? Voller Entsetzen sagten sie zueinander, was ist das für ein Mensch, dass selbst Wind und Wellen ihm gehorchen. Amen. Wir sehen, dass Jesus in einem Boot mit den Jüngern war. Und er wusste, dass sie gerade in Nöten sind, aber er tat nichts. Er wartete. Er hat gewartet, bis die Jünger nach ihm schrien. Er hat gewartet, bis die Jünger zu ihm rufen. Er hat gewartet, bis sie das alles taten, bis er den Wellen und dem Sturm befahl, dass sie leise sein sollen. Das gleiche gilt in Corona. Jesus wartet, dass wir ihn rufen. Er wartet, dass wir zu ihm beten, dass er Corona sagt, dass es aufhören soll. Ich will euch damit sagen, dass wodurch wir auch manchmal gehen, was für Probleme wir in unserem Leben haben oder welche Stürme wir in unserer Weise zum Herrn begegnen und diese Stürme unser Leben sozusagen damit erschweren. Jesus ist immer bei uns. Er sitzt im selben Boot, er ist hinten und wartet. Er schläft und wartet, dass wir zu ihm beten. Er schläft. Warum schläft er? Er schläft, weil in diese Wellen, weil in dieser Sturm, weil er keine Angst vor diesen Sachen hat. Er hat keine Angst vor diesem sogenannten Virus. Er hat keine Angst vor Covid-19, Corona. Er wartet einfach. Er ist der Einzige, der diesem Virus sagen kann, dass es aufhören soll, dass es verschwinden soll, dass es still sein soll. Er ist
Er allein hat die Kraft, allein hat die Autorität dazu. Das Einzige, was wir tun müssen, ist, dass wir zu ihm aufschreien und zu ihm beten. Es ist genauso, wie Jona es auch getan hat. In Jona Kapitel 2, Vers 1 bis 11. Wir wissen alle, dass nachdem Jona von den Schiffsleuten über Bord geworfen wurde, dass er von einem Fisch aufgefressen wurde. Also, dass er im Bauch von einem Fisch war. Er war dort für 3 Tage und 3 Nächte. Er verbrachte diese ganzen Tage da drin. Das ist sozusagen seine Quarantäne gewesen. Und was machte er in der Zeit, wo er in Quarantäne war? Er betete, er schrie zu Gott hinauf. Er hat nicht einfach nur rumgelegen, hat nichts gemacht, nein, er betete. In Vers 3 sagt er, aus meinem Drangsal rief ich zu dem Herrn, und er hörte mich. Aus dem Schoß des Totenreiches schrie ich, und du hörtest meine Stimme. Der Herr hat seine Stimme erhört, und genauso wird auch der Herr deine Stimme erhören, wenn du ihn rufst. Der Herr sagt zu uns in Jeremia 33, Vers 3, rufe mich, so will ich dir antworten und die große und unbegreifliche Dinge verkünden, die du nicht weißt. Wir sollen den Herrn rufen und er wird uns unser Gebet erfüllen. Wir sollen an ihn glauben und auf ihn vertrauen und keine Angst haben. Manchmal denken wir Menschen haben den Drang schnell zu glauben, dass wir allein in einer Situation sind. Und deswegen denken wir in manchen Situationen, dass der Herr uns vielleicht vergessen hat oder irgendwie verlassen hat. Genau das Gleiche hat Jona gedacht. Er sagte, ich dachte, du hättest mich aus deiner Nähe verstoßen und würde den Tempel nie wiedersehen. Wie wir aber alle wissen, hat Gott Jona nicht verstoßen, denn er wurde vom Fisch wieder ausgespuckt, auf Gottes Befehl. Ich sage euch somit, dass was auch immer, welche Stürme in deinem Leben kommen, dass du die mit Jesus Christus besiegen kannst. Jesus wird niemals aus deinem Weg gehen und er wird dich niemals auf See alleine auf dich gestellt lassen. Als Christengemeinde auf der Reise hilft es uns sehr zu wissen, dass Jesus in unserem Boot ist, besonders jetzt in dieser Zeit. Wir hören in dieser Zeit ständig, dass Menschen sagen, dass Politiker sagen oder Stars sagen, wir alle sind in einem Boot. Wir sitzen alle im gleichen Boot. Aber ich sage euch, dass das nicht stimmt. Wir sitzen nicht im gleichen Boot. Wir sind Kinder Gottes und wir sitzen im Boot der Gemeinde Gottes. Wir sitzen in einem Boot, welches viele verschiedene Ruder hat. Und wir zusammen rudern auf das gleiche Ziel. Unser Ziel ist es, Jesus in unserem Boot zu haben und später mit dem Herrn vereint zu sein. Und um das zu gewährleisten, müssen wir einfach nach Jesus fragen. Wir sollen nach ihm rufen. Wir sollen fragen, dass er in unser Boot kommt. Nach Jesus zu fragen ist auf jeden Fall kein Aufwand. Ihn zu fragen, in unser Boot zu kommen, ist nicht komisch, es ist nicht schwer. Es ist mit Sicherheit auch nicht nicht Zufall, dass Jesus oder der Herr in der Bibel Menschen oft mit Gefäßen vergleicht. In der Bibel werden Gefäße oft mit anderen Gegenständen vergleicht, aber da mein Thema, wer in deinem Boot ist, schauen wir den Menschenkörper als Gefäß an, im Vergleich zu dem Gefäß, welches auf dem Wasser schwimmt. Dazu werde ich Lukas Kapitel 5, Vers 1 bis 3 lesen. Lukas Kapitel 5, Vers 1 bis 3. Eines Tages stand Jesus am See Genezareth und eine große Menschenmenge drängte sich um ihn. Alle wollten Gottes Botschaft von ihm hören. Da sah er am Ufer 2 leere Boote liegen. Die Fischer hatten sie verlassen und waren gerade dabei, ihre Netze zu reinigen. Jesus stieg in das Boot, das Simon gehörte, und bat ihn, ein Stück vom Ufer abzustoßen. Dann setzte Jesus sich und lehrte vom Boot aus die Menschen. Amen. Und wir sehen, dass Jesus plötzlich was gebraucht hat. Er brauchte etwas. Er brauchte ein Gefäß, was er benutzen kann, um rauszufahren und zu seinen Menschen zu sprechen, um die Menschen zu lehren. Er nahm Simons Boot.
Ich denke nicht, dass Simon zu der Zeit sein Boot gerade frisch gebunden, frisch gewaschen hat. Es war einfach ein gewöhnliches Boot. Ich erkläre euch ungefähr mal, wie Simons Boot ungefähr aussah. Damals, wenn sie fischen gegangen sind, wurden die Fische alle im Inneren des Bootes gelagert und wurden auch dort, deren Eingeweide wurden auch von dort ausgenommen. Das heißt, das ganze Blut und das ganze eklige Zeug ist dann immer in dem Inneren, bis es gesäubert wird. Also stellt euch einfach mal vor, wie es aussah. Also nicht frisch gewaschen, einfach mit ganz viel ekligem Blut und Eingeweide von den Fischen. Ich weiß nicht, wer von euch schon mal an einem Hafen war. Die es waren, wissen, wie es riecht, wenn man an den Fischhafen geht. Also es riecht echt nicht schön. Und genauso war es wahrscheinlich auch mit Simons Boot. Aber Jesus nahm trotzdem sein Boot. Obwohl sein Boot nicht besonders war. Es war nicht außergewöhnlich. Es war ein ganz normales Boot. Ihr fragt euch jetzt, okay, aber was hat das jetzt damit zu tun, dass Jesus in unserem Boot ist? Oder was hat das jetzt damit zu tun, dass Jesus das Boot als Gefäß benutzt? Ich sage euch damit und will euch damit zeigen, dass du vielleicht denkst, dass du unwichtig bist oder dass du kein spezielles Talent in der Kirche hast und dass dich Gott sozusagen nicht benutzen kann. Du denkst, oh, ich habe nichts zu tun, das heißt, ich habe keinen Bruder im Boot und kann nichts machen. Aber wie ich schon gesagt habe, hat das Boot verschiedene Ruder. Und jedes Ruder ist eine Aufgabe, die man in der Kirche macht. Eine Aufgabe ist zum Beispiel, dass einer das Schlagzeug spielt, die Instrumente spielen, dass man singt, die Person, die jedes Mal die Kirche aufschließt, die Person, die putzt, die Person, die selbst einfach nur da sitzt und alles zuhört. Alle sind wichtig, denn zusammen rudern wir und kommen dann an unser gemeinsames Ziel. Wir alle sind wichtig, damit das Schiff sich fortbewegen kann. Und für den Herrn bist du immer besonders. Amen. Also denke immer daran, dass der Herr dich auch unerwartet benutzen kann. Ich nehme jetzt zum Beispiel mich als Beispiel. Ich habe niemals gedacht, dass ich heute diese Ehre bekommen könnte, hier zu stehen und zu euch zu predigen, zu euch das Wort zu verkünden. Aber der Herr arbeitet in mysteriösen Weisen, die wir nicht verstehen werden. Und genauso wird er auch dich benutzen. Das Einzige, was du machen musst, deine Aufgabe hier ist, dass du dich dem Herrn freust, dass er dich benutzen kann. Dass du deinen ganzen Körper hingibst, dass er dich als Gefäß benutzen kann. Also denk daran, er arbeitet auf mysteriöse Weise und er wird euch benutzen. Genauso steht es auch in Römer Kapitel 12, Vers 1. Er sagt, therefore I urge you, by God's mercies, to offer your body holy and pleasing unto God as living sacrifices. Du sollst dieses tun, sonst wird dein Schiff untergehen. Du sollst rechtschaffend leben, du sollst heilig leben, du sollst Gott gefallen leben und du sollst seinem Wort gegenüber gehorsam leben. Und du sollst natürlich auch sein Wort verbreiten. Also, lasst ihn euch benutzen, gebt euch hin, dass er euch benutzen kann. Dann werdet ihr auch keine Angst vor ein paar Wellen haben. Ihr werdet keine Angst vor dem Sturm haben, welches gerade auf euer Boot zuschlägt. Eines müssen wir trotzdem jedoch realisieren, und das ist, dass es unvermeidlich, dass manche Probleme, manche Stürme unvermeidlich sind. Aber wenn wir Jesus haben, sind selbst diese unvermeidlichen Probleme lösbar. Diese Probleme, diese Hürden werden wir überkommen, wenn wir den Herrn haben. Alles, was wir brauchen, ist, wie gesagt, Jesus in unserem Boot zu haben. Also du musst einfach erlauben, dass Jesus dann auf dein Boot kommen kann und dich benutzen lassen kann. Wenn du das kannst, kannst du trotzdem Frieden empfinden, obwohl es gewittert. Du kannst trotzdem, trotz des Stress auf deiner Arbeit oder in deiner Schule oder sonst wo du bist, kannst du Frieden und Freude empfinden. Du wirst keine Angst haben. Denn weißt du was? Jesus ist dein Erlöser. Er ist dein Erretter, er ist dein Beschützer und er ist dein Unterschlupf. Also stell dir die Frage kurz, was für Stürme begegnest du in deinem Leben? Sind es vielleicht finanzielle Stürme? Sind es vielleicht emotionale Stürme?
vielleicht sind es Beziehungsprobleme oder Gesundheitsprobleme. Egal was für ein Problem du hast, egal was für ein Sturm dich gerade in deinem Leben stört, mit Jesus kannst du diesen ganzen Problemen entkommen. Es ist mein Gebet, dass du heute auf den Herrn vertraust, dass du dich ihm hingeben sollst, dass du, falls du noch nicht an ihn glaubst und dass du noch nicht an ihn vertraust, dass du jetzt auf ihn vertraust und er dich somit an dein Ziel bringen kann. Bevor ich meine Nachricht zu Ende bringe, erzähle ich euch noch 2 Geschichten. Das eine könnt ihr in Matthäus Kapitel 14, Vers 22 bis 33 finden. In dieser Geschichte sagt Jesus zu seinen Jüngern, dass sie schon mal vorherfahren sollen, weil Jesus sich noch von den Menschen verabschieden will, mit denen die er gerade gelernt hat. Die Jünger begeben sich auf den Weg und Jesus begibt sich auf den Berg, um zu beten und fängt dann an, die Jünger sozusagen zu suchen. Die Jünger sind schon weit auf See gefahren und kommen im Moment in Turbulenzen. Also Stürme kommen, Gewitter kommen und sie bekommen Angst. Und sie schauen aufs Meer und sehen, dass da was läuft und sie sehen, dass es Jesus ist. Sie bekommen Angst und erschrecken und sagen, ein Gespenst. Aber Jesus sagt, fürchtet euch nicht, denn ich bin's. Jesus lief über Wasser und wollte zu ihnen gelangen. Petrus sagt in Vers 38 dann, Herr, wenn du es wirklich bist, lass mich auf dem Wasser zu dir kommen. Der Herr ließ es zu und ließ Petrus über Wasser zu ihm kommen. Da bekam Petrus aber Angst, weil er die großen Wellen gesehen hat und fing an zu sinken. Warum fing er an zu sinken? Weil er angefangen hat zu zweifeln. Er hat an die Herrlichkeit und die Kraft Gottes gezweifelt. Der Herr half ihm natürlich auf und fragte ihn, warum hast du gezweifelt? Ich will euch sagen, dass du dem Herrn in deinem Boot vertrauen sollst, egal wie hoch diese Wellen sind. Egal wie schwierig eine Situation dir erscheinen mag, vertraue einfach auf ihn. Du kannst zusammen mit ihm auf Wasser laufen. Mein letztes Beispiel ist in Markus, Kapitel 8, Vers 14 bis 21. In dieser Geschichte sind sie wieder auf einem Boot und die Jünger haben vergessen, genügend Brot mitzunehmen. Sie haben vergessen, genügend Proviant zu nehmen. In Vers 15 sagt Jesus zu den Jüngern, nehmt euch in Acht von dem Brot, von dem gesäuerten Brot, von den Pharisäern und von dem Herodes. Die Jünger begannen zu fragen, was er damit meinte. Sie dachten, der Herr weiß, dass wir nicht genug Brot haben. In Vers 17 sagt der Herr dann zu den Jüngern, ich lese, weshalb macht ihr euch Gedanken darüber, dass ihr nicht genug Brot habt? Begreift ihr denn immer noch nicht? Versteht ihr denn gar nichts? Sind eure Herzen so hart und unempfänglich? Ihr habt doch Augen, warum seht ihr nicht? Und ihr habt doch Ohren, warum hört ihr nicht? Habt ihr schon vergessen, wie ich 5 Brote an 5000 Menschen ausgeteilt habe? Wie viele Körbe mit Resten habt ihr dann gefüllt? Sie antworteten 12. Oder denkt an die 7 Brote, die ich an 4000 Menschen verteilt habe. Wie viele blieb da damals übrig? Sie antworteten 7 Körbe voll. Und da versteht ihr immer noch nicht? Fragt sich Jesus. In dieser Geschichte seht ihr, dass wir einfach nur auf den Herrn vertrauen sollen. Denn wie ich vorhin gefragt habe, was ihr haben möchtet im Boot, dachte sich bestimmt jemand essen. Wenn Jesus in deinem Boot ist, kannst du einen Cracker haben, das wird dir die ganze Zeit reichen, bis du an dein Ziel kommst. Du kannst einen Tropfen Wasser haben, und dieses kleine Tropfen Wasser wird dir die ganze Zeit ausreichen. Der Herr verbringt sehr viele Wunder, wie ich schon gesagt habe. Er arbeitet in verschiedenen Wegen, die wir niemals verstehen werden. Deshalb denkt nicht daran, dass ihr verhungern werdet. Ich weiß, es liegt in der menschlichen Natur, dass man Angst hat, dass man verhungert oder verdurstet. Ich will euch einfach nur daran erinnern, wie die Anfangszeit von Corona war.
Man konnte kaum was kaufen, man hat nicht mal Nudeln gekriegt im Laden. Warum? Weil tausende Menschen Hamsterkäufe gemacht haben, weil sie Angst vor dem Mangel an Essen hatten. Sie hatten Angst, dass sie sterben, dass es zu wenig sei. Man hat fast nichts bekommen, wie ich gesagt habe. Aber wir haben dabei vergessen, oder viele haben dabei vergessen, dass Jesus in unserem Boot ist und dass wir diese Hamsterkäufe nicht brauchen, wenn er will für uns sorgen. Er wird immer einen Weg finden, damit wir überleben können. Genauso steht überleben können. In Matthäus 6, Vers 34 steht, dass wir uns nicht auf das morgige Brot sorgen sollen. Wir sollen uns nicht sorgen, was morgen passiert, denn es wird sich selbst klären. Das heißt, es wird sich immer klären. Selbst wenn du heute vielleicht nicht genug Brot hast, wirst du morgen genug haben, weil der Herr mit dir ist, weil der Herr in deinem Boot ist. Amen. Wie gesagt, egal wie viel man einkauft, es kommt zu Ende, besonders wenn du nicht an den Herrn glaubst. Aber wenn der Herr in deinem Boot ist, wenn Jesus in deinem Boot ist, brauchst du dir keine Sorgen darüber zu machen. Du brauchst dir keine Sorgen darüber, das morgige Brot zu machen. Mein Schlusswort ist, dass wenn Jesus in deinem Boot ist, hast du alles. Dann kannst du auch alles erreichen. Du kannst dann auch über Wasser laufen. Amen. Ich möchte jetzt dem Herrn danken. Ich möchte dem Herrn für diese Nachricht danken. Und ich möchte, dass wir jetzt alle beten. Wir haben gehört, dass wir keine Angst haben sollen. Also danke dem Herrn für die Nachricht und bittet ihn, dass er euch hilft, dass ihr keine Angst habt.